Und jetzt, der Konzert-Tipp der Woche. Peter Schilling feiert Geburtstag. Major Tom wird 60. Im Franz K. in Reutlingen steigt eine ganz besondere Geburtstagsparty. Am 11. Februar spielt der Megastar aus dem Ländle seine größten Erfolge. Feiern mit Major Tom. Songs aus über 30 Jahren live. Großartige Songs von einem großartigen Songschreiber. Peter Schilling. 11. Februar. Franz K. in Reutlingen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017